Komm, Monster Jack, du bist so dreckig, ich mach dich sauber. Wasser einlassen. Wo soll ich dich sauber machen? Eine Bürste! Das ist genau das, was ich brauche. Hallo meine lieben Freunde, ich bin's, die Rene. Schorsch, was machst du denn hier? Hallo Rene, ich mach meinen Monster Jack sauber. Was? Mit meiner Zahnfüste? Schorsch! Hä? Äh? Oh. Oh oh. Schorsch, das war meine neue Zahnbürste. Äh? Oh, ja, diese Zahnbürste solltest du wohl nicht mehr benutzen. Äh? Schorsch, mit einer Zahnbürste sollte man sich nur die Zähne putzen. Und dabei sollte jeder seine eigene benutzen. Äh, Peppa, tut mir leid, daran hab ich irgendwie nicht gedacht. Äh, das ist aber meine Lieblingszahnbürste. Hey Peppa, jetzt hab dich doch nicht so. Ich hab ne andere Zahnbürste für dich. Oh, was für ne schöne Schleife. Danke, Irene. Wow. Oh, wie toll. Und wo soll ich meinen Monster Truck waschen? Schorsch, dafür gibt's ne extra Autowaschanlage. So, fertig ist sie. Ja, hee. Wow, das sieht ja cool aus. Lass mal ausprobieren. Oh, es sieht so toll aus. Jetzt passt mal auf. Wow, wie cool. Und öffnen. Oh, wow, mein Auto ist jetzt richtig, richtig blitzeblank. Das freut uns schon. Spürst du das auch, Peppa? Ja, das stinkt, ja. Ach, was ist das? Hallo, wie geht's euch? Oh, hallo Schreck. Hast du einen Mundgeruch? Oh, da hat sich wohl jemand noch nie richtig die Zähne geputzt. Äh, ist das so schlimm? Ja, wir müssen dir die Zähne putzen. Ich hab hier ein paar Bürsten vorbereitet. Welche sollten wir nehmen? Ich nehm mir die hier. Ich nehm die hier. Dann nehm ich mir die hier. Nashreck, bist du bereit? Äh, ja. Los geht's. Oh, das ist so anstrengend. Haltet durch, Peppa. Wir müssen es schaffen. Oh, ich glaube, das war's. Oh, wow. Yeah. Danke sehr. Na, schau mal, was du für ein wunderbares Lächeln hast. Wirst du von nun an dir die Zähne putzen? Ja, auf jeden Fall. Super. Und ich werd nie wieder meine Autos mit Peppas Zahnbürste waschen. Na, das wollen wir doch hoffen. Und du? Putzt du dir auch die Zähne morgens und abends? Das will ich doch hoffen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss.